Meinen Namen haben die Genossen mit ins Grab genommen, um mir das Leben zu retten. Für die Gestapo hieß ich Arto Berliner und ich war stolz darauf, denn im roten Berlin bin ich aufgewachsen. Mein Geliebter, du kennst ihn nicht. Mal mein Bild nicht zu Ende, es war zur Gefahr für dich. Oma, ich hab Arbeit! Nein, nein! Was hast du? Ich hab Arbeit! Ich kann's einfach nicht glauben. Faschismus ist so. Er tritt uns mit Faust und Knüppel in den Weg. Frau, Herr, du politiker Gänzen, vor dem Konzept. Ach, der kommunistische Aufruf unter der Bluse. Was? Weg an! Feuer! Feuer!